Sometimes this crazy world gets carried away, but deep down I feel it's gonna all be okay. Can't say where we're going or what's up ahead, but we can wonder about the future or just make it up instead. Hui. Guten Morgen, willkommen in Dresden. Ich bin gerade da bei Routinearbeiten. Weil ja, auch wenn du so lebst, hast du Routinearbeiten, Sachen, die immer wieder gleich sind. Zum Beispiel jetzt neu, also immer wieder gleich, aber jetzt neu, bin ich am Füttern, das heisst, ich nehme ein bisschen Ems, Gras, ein bisschen Heu, tue die Säcke mischen. Das mache ich am Abend und das mache ich am Morgen. Und das ist meine Aussicht dabei. So schön. Genau, und alle warten schon. Die sind auch schon in der Routine drin. Die wissen, jetzt gibt es Essen, also sind sie bereit. Wasser, alles bereit. So schön. So schön. Ja, jetzt muss ich halt ein bisschen weiter kribbeln. Aber zuerst möchte ich sagen, schön bist du da. Willkommen in Dresden. Fangen wir die Woche einfach so mal an. Here's something made up, it's powerful stuff, and it needs a fun word, so let's call it fluff. It's not mine to keep, but it needs to get out, and if you got it, go get it and share it around. Fluff, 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 fluff. To everyone have fluff, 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 and make everything out of fluff, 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 fluff. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. That's the stuff. Oh, ja, es ist jetzt Dienstag am Morgen. Jetzt bin ich gerade bei Tier gewesen. Ja, Breeze. Ja, Breeze hat auch etwas gekriegt. Sie muss gerne zu tun, natürlich. Genau. Ja, Wasser muss ich noch schnell holen. Dann habe ich es dann. Noch mal schauen. Heute gibt es ein sehr, sehr sonniges Tag wahrscheinlich wieder, so wie es aussieht. Mal schauen. Vielleicht gehe ich heute noch ein paar schauen, was noch so rum ist, was man noch so nähen kann. Noch ein paar Salz wollte ich machen. Und ja, mal schauen, was der heutige Tag noch so bringt. Sometimes I see that fluff on faces in the crowd. Young or old, it doesn't matter. It's just they're hanging out. Ja, es ist mega warm und sonnig. Jetzt bin ich gerade hier im Haus noch ein paar Sachen am Machen. Dann habe ich hier noch den Baum ein bisschen befreit von dem Kletterpflanzen, die da langsam überhand nimmt. Also respektive der Flieder. Genau, der da hinten mir. Der schöne. Ja. Und dann habe ich da vorne noch zwei Pflanzen. Die habe ich gestern noch aufgetragen. Die sind noch drunten gestanden. Die haben wir nicht mehr auftragen mögen am Samstag. Und ja, die pflanze ich jetzt auch noch. Und dann gehe ich sicher später noch mit den Hunden hinterher zum Peace Circle oder einfach einen Rundgang und Spaziergang machen. Und dann sicher noch beim Peace Circle vorbei. Aber jetzt mal schauen, was sich da so am Zuhause noch anbietet. Hanging out. I see it in Mum, I see it in Dad, I see it in my friends, and I am so glad we have fluff, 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 fluff. For everyone, give fluff, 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 and make everything out of fluff, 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 fluff. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. That's the stuff. Lately, I've come to realize that fluff is all around us, inside and outside, and I'm glad that it found us. The more that we share it, the more that there'll be. And it's time to set all this fluff free. So fluff into the sky, fluff into the land. I fluff all over you, and I hope you understand. The thing about fluff is it never ever ends. So fluff with me now and fluff on all your friends. Fluff, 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 fluff. To everyone have fluff, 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 fluff. And make everything out of fluff. Fluffity fluff. Fluff, fluffity fluff. Es ist Mittwochmorgen. Die Geissen sind mal gefüttert. Die Präsidentswahlen in Amerika ist durch. Es ist klar, wer jetzt Präsident werden. Und ja, ich bin jetzt da bei den Tieren. Claudia hat jetzt gestern Abend ein Zimmer bezogen. Sie hat jetzt ihr Zimmer, wieder ein Zimmer im Tal. Sehr schön. Das ist für sie gut, wegen dem Arbeiten. Für mich, ja, das heisst, ich bin jetzt mehr allein da oben. Werde meine Frau vermissen. Und, aber, das heisst, nichts anderes als weitermachen wie bis anhin. Genau. Und ja, ich habe entschieden, ich mache jetzt gerade noch mal ein Video heute. Also ja, klar, bis jetzt, das hast du jetzt sicher schon gesehen, das Video. Den Titel habe ich noch nicht entschieden, das sehen wir dann, wie der Titel dann geheißen hat. Aber ja, mir ist wichtig, weil ich habe genug zu tun, ohne dass ich so doofe Angriffe muss haben für nichts und nichts. Wir sind da, also Claudia, ihr Job ist für Wallis. Wir sind da all in Wallis. Und wir sind da fürs Wallis. Wir wollen Essen produzieren, Esswaren produzieren. Ist in der heutigen Zeit sehr wichtig. Und das ist unser Ziel. Dann brauchen wir die Streitereien und das Zeug brauchen wir nicht. Let's get together. Da habe ich jetzt ein bisschen Brennnesseln geschnitten. Tolle gefüllt mit Brennnesseln. Und jetzt noch mit Wasser nachfüllen und dann im Frühling in den Garten raus tun. Ganz einfache Sachen. Machen aber gleich ein bisschen etwas aus, habe ich das Gefühl. Also gut, ich mache es nochmal auf. So sieht das aus da drin. Die Idee ist, dass sich die Brennnesseln versetzen im Wasser und der ganze Nährstoff und Bakterien und Pilze, die jetzt an dem Gras und Brennnesseln dran sind, sich ins Wasser versetzt und dann kann man das Wasser verteilen und das tut dem Boden gut, weil ja, Wasser braucht's und dann mit Nährstoffen abreichert. Herrlich. I see you there on your own, and I don't know what you're doing all alone. There's not enough time in this life to be wrapped up in your own thing, just doing your own thing. Yeah, wrapped up in your own thing, thinking about your own thing. Hoi, guten Morgen. So, es ist schon Freitagmorgen. Ich habe nicht viel gefilmt die letzten paar Tage, weil ich bin sehr viel am Problem lösen. Ja, einfach wirklich diverse Themen, die halt nicht gefilmt werden, am Lösen. Und ich bin mir sehr schwer am Tun, weil ich habe ja eigentlich gesagt, ich will ein Video machen, ein eigenes Video. Ich wollte so ein Video für Wallis machen. Und ich tue mir hure schwer. Also es gibt, glaube ich, kein Video, aber ich muss gleich darüber reden. Und zwar geht es darum, die Idee vom Video ist eigentlich zum sagen, Claudia und ich, wir sind da all in. Wir folgen unserer göttlichen Aufgabe, dass wir da sind. Wir sind da für Wallis, wir haben einen Businessplan, aber wir sind genauso Arche Noah. Wir sind da zum Essen produzieren und wir sind da für den Frieden. Auf alle Fall sind wir nicht da zum Streiten. Und ein neuer Streit, also Streit, ein neuer Angriff, den wir haben, ist wieder mal ein Amtsmissbrauch. Ein Ackerbauleiter hat uns Direktzahlungsmöglichkeiten, also er hat uns Matten streichen lassen. Und einzig, ich kann so vom Hören sagen, ist es, weil wir Permakultur sind. Und ich will in Grüezi tönen. Und alles andere haben wir richtig gemacht. Wir haben alles offiziell, legal und richtig gemacht und aufgeleist. Und ja, er hat einfach, weil er sein Amt hat, hat er das können streichen und jetzt müssen wir noch mehr zahlen, zum Rekurs einlegen für nichts und wieder nichts. Und in dieser Zeit sollte ich gescheiter eigentlich so Sachen machen. Und das Geld sollte gescheiter in so Sachen gehen. Aber nein! Ah. Mein Bitte wäre eigentlich an all die Leute, die es uns nicht gönnen oder finden, was sind das für Spinner. Gebt uns 5 Jahre im Gesamt. Jetzt sind wir dann 2,5, also es sind jetzt noch 3, 2,5 Jahre. Gebt uns das und dann sehen die, in 5 Jahren haben die, also was ist das, mit 22 sind wir gekommen, im 27, 28, dann sehen die, um was es richtig geht da oben. Aber gebt uns doch die Chance. Hey, und wir wollen, weißt, was ich auch noch sagen will, ist, jetzt kommt dann die Abstimmung, 24. November, von wegen der Umwelt schützen und machen und tun, so explizit da im Wallis. Und wir sind schon da seit 2 Jahren, wir machen nichts anderes. Wir machen nichts anderes als Biodiversität wieder aufbringen, für unsere Welt Sorge haben. Weil Permakultur hat drei Prinzipien. Und das ist People Care, also für die Menschen Sorge haben. Und für das wollen wir mit Esswaren produzieren, gute Esswaren. Die Welt Sorge haben. Und das machen wir, indem dass wir gute Esswaren herstellen und regenerativ arbeiten und das wieder aufbauen, das Land. Ich meine, wir können ja da ganz viel CO2 schlucken von dort unten. Wir sind da der Ausgleich von dem Autobahn da unten und von der Kehrichtverbrennungsanlage. Hey, ich meine, wir sind da zum gut zu machen. Darum, eigentlich der Quintessenz von dieser Video hätte sollen sein, die ich machen wollte, ist, lieber Wallis, wir sind so gern da. So fest, so gern. Bitte, lasst uns einfach machen, schnell. Hä? Kurz, wir machen nichts Schlechtes. Ich übernehme volle Verantwortung. Und in 5 Jahren können wir dann zusammensitzen und sagen, jetzt weißt du das nicht. Und sonst tun wir doch jetzt schon zusammensitzen. Kommt rauf, bitte. Schauen wir es an miteinander. Aber sonst, lass mich doch einfach machen. Hör auf, mich angreifen. Nicht nötig. Weil, ja, komm! So, das wollte ich sagen. Das hätte ein Video geben. 4 Minuten. Ich sag's einfach. So, danke fürs Zuhören. Ich gehe jetzt Tiere füttern. Weil sie warten alle auf ihren Morgen. I've got an idea of things to do. Fortlaufend immer wieder ein bisschen am Aufräumen. Wenn ich schon da unten bin, kann nämlich die Schäfe sind jetzt auch am Essen. Sie kommen nämlich auch immer wieder ein bisschen Ems über. Und aufräumen tue ich aus diversen Gründen, einerseits Happy Habitat und andererseits, umso aufgeräumt ist, umso mehr Gras kann wachsen und so wird es mir zu weit fortlaufend. Ja, genau. Und dort mehr zur Terrasse. Aber ich tue nicht alles drauftragen, sondern ja, sofort aufräumen. Da kommt eigentlich, ja, so aufräumen und dann gibt es natürliche Terrassen. Da zum Beispiel ist aber noch viel zum Aufräumen. Aber da könnt ihr euch vorstellen, vieles ist schon vergangen. Darum gibt es Dann sie so aufstellen. Ah ja, da Bäume, dass es Terrassen gibt. Da zum Beispiel gibt es sicher noch eine gute Terrassenfläche. Alles aufräumen, wie da hat es alles Terrassen einmal gegeben. Sieht man. Und ja, restaurieren das Zeug und aufräumen, fortlaufend. But they'd be 10 times better if I did them with you. So come over here, we'll make 'em happen. With a bit of inspirational collaboration. Let's get together. All my people in the neighborhood where we've lived here so long, what's going on? Jeden Tag Scheiße schaufeln. Gehört im Fall immer noch dazu. Das ist etwas, was nie weggeht. Aber einer von meinen Lieblingssprüchen ist, wenn am Morgen schon genug Scheiße schaufelst, kann der Tag nicht mehr verschissen werden. Don't even know your names or what you do. But with a little bit of effort, we can make community. Yeah, with a little bit of effort, we can make community. Vorhin habe ich noch gesagt, von wegen, lasst uns allein. Lasst uns in Ruhe. Ja, wenn nur mit mühsamen Sachen. Aber gleichzeitig möchte ich sagen, komm, wir machen mit. Eben, weil wir haben ja so viel zu bieten. Ja, wir haben so viel zu bieten. Kommt und fragt. Also wenn ihr Fragen habt oder wirklich einfach, wenn ihr das Gefühl habt, ah, das muss ich jetzt gleich wissen, kommt vorbei, fragt. Ich erzähle es euch gerne, es ist kein Geheimnis. Ich habe nichts zu verstecken, wirklich nichts. Kommt. Let's get together. Let's get together. Schaut mal. Schaut mal, was der Monsun und ich wieder mal geschafft haben. Wir haben es gestellt, ja. Ja, herrlich. Herrlich, herrlich, herrlich. Gell, Monsun, machst du super. So einen feinen Bub, der Monsun. Ja, so einen feinen. Ja. One and one. Monsun und ich sind am Üben. Er macht so gut. Monsun, du machst das richtig gut. More than two functions we need to make the connection. Shed the illusion of separation. Everyone living on this land. We can make light work if we give each other a hand. No matter where you're from or who you are. Yeah, we need some integration, no more segregation. Yeah, we need some integration, no more segregation. Let's get together. Let's get together. So, nachdem wir gestern so gut geübt haben, leer laufen, gehen wir jetzt ins Tal zum ersten Mal Balladen laufen. Genau, Monsun, wir sind am Arbeiten. Ja, es ist Samstagmorgen und ich gehe mit den drei Esel schnell ins Tal, weil Claudia hat gestern ein Päckchen abgeholt vom Post mit Samen drin für mich. Ich will Dinkel ansehen und ich will weiterhin Weidefläche vergrößern und nachsäen und ja, darum können wir jetzt das Päckchen holen. Und wenn alles gut kommt, dann ich nie mehr selber tragen. Gell, mein Sohn? Also, ganz ehrlich, ich bin ein bisschen ins Schwitzen gekommen. Es ist nicht so einfach, wie ich gedacht habe. Ich habe sogar müssen Claudia, nein, Claudia hat mir angerufen, um zu fragen, wo ich bin. Und ich habe gesagt: „Hilfe!“ Und jetzt ist sie da. Zum Glück. Genau, jetzt macht sie Schlusslicht. Der Monsun und ich, wir haben sie jetzt mehrmals gebunden und draufgelegt und gebunden und draufgelegt und ha. Aber ja, ich glaube, es verhebt. Das erste Päckchen geht in Triesta. Let's get it together. Oh, let's get together. Alles gut. Alles gut. Oh, da kommen sie, da kommen sie. Unsere Eseltra. Der Eseltransport. Pfui, pfui, Nala. Cool. Nala, Nala. Pfui. Psst. Nein. Ist jetzt nicht verschrecken. Also es ist definitiv nicht so einfach gewesen, wie ich gesagt habe oder gedacht habe. Aber der Monsun hat es super gemacht, gell, Monsun? Monsun echt grandios, aber er hat zu Recht hat mir gesagt, ich könnte es besser machen nächstes Mal. Ja, ich bin am Lernen. Auf jeden Fall, was hat er aufgetragen? Was war in dieser Kiste gewesen? Ich zeig's dir gerade. Also von der Sativa haben wir zuerst einmal Winterdinkel. Wir haben es mal ausprobiert mit dem Winterrogge. Jetzt probieren wir es mit dem Winterdinkel aus. Und ich habe noch ein bisschen Kleemischung, zwei Säcke bestellt. So ein bisschen Gründüngung per Excellence. Mehrjähriges Gras, Wiese, Futter. Genau. Das ist alles von der Sativa. Es ist ein Bio-Saatgut, weil ja Zutaten sind ja die halbe Miete. There's a whole world down there. Down where? I'll tell you where. Right under your feet, where the land and plants meet. It's a soil food web, and it's a banging good time. Come on down underground and meet some friends of mine. I'm flatulent. I mean a flagellant. I got this whippy tail, can you imagine it? I got a motion promotion in the primordial ocean to get me swimming around. Now I'm smashing it. I'm amoeba, I'm a yuba, a shapeshifter. Look, I'm a tuba. I slip around like a blob, doing my job, and sometimes I'm slime mold with the mob. I'm the arch nematode. You get a bad rap when you're nothing but a tube that moves and unattractive, not a villain. Und vom Mondkalender sagt heute ein super Tag zum Ansehen. Und am Dienstag kommt es regnen. Am Montag, Dienstag bin ich aber nicht da. Also ist das heute wirklich so ein super Tag zum Ansehen. Genau. Wenn's der Monsun schon aufträgt, dann tun wir es doch auch gerade im Boden. Das verträgt es auch. Also Beet habe ich jetzt mal gerechnet, den Lauben weg da. Und dann kann ich jetzt aussäen und dann Kompost drüber säen und dann mit dem Laub wieder mulchen. Genau. Da ist sie ja. Genau, da ist er ja. Der Jönsch war wieder auf Besuch gewesen. Und ich suche immer weiter, mache Schritt für Schritt. Der Sinn des Lebens führt mich auf den wilden Lebensritt. Und die Reise geht nun weiter und ich suche in der Seele. Es bleibt das Ungewisse und das Salz einer Träne. Das letzte Video, das ich gerade gesehen habe, das ist von ihm her. Und wenn ihr euch fragt, wer das ist, geht zum Tobi Holzer aufs Video schauen, aufs Holzis Vlog von der Einweihung von der Peace Circle, weil dort hören ihn live. Und wenn ihr ihn irgendwo seht live, geht schauen. Super guter Musiker. Merci für die Werbung. Ja. Fungus saprophyte. And bacteria's back, alright. They be eating and breeding and moving, dancing and creeping. It's like a party going on right under your nose. Tschüss, Chatain. Danke vielmals für die Chefin sein. If you know some folks with a microscope. So, die erste Geiss hat uns verlassen. Chatain, die erste hat die Chefin. Sie tapfer ist sie gegangen. Gut macht sie das, sie kennt ja die Leine. Get 'em to show you the ropes and check the life below. Alle anderen sind jetzt ein bisschen in Schock. Die wissen jetzt nicht so recht. Gell, Regina? Chakti, Valina ist nicht so einfach gerade, weil die Chefin ist weg. Chatain ist definitiv die Chefin gewesen. Die Schwester, das ganze Leben zusammen. Und gell, Regina? Das ganze Leben zusammen, gell? Ja. Aber ja, so geht es halt weiter. Aber dort, wo sie hingeht, hat sie nachher 23 neue Gspänli. Wunderschöne Geissen habe ich also schon Fotos gesehen. Also geht so ein gutes Zuhause. Bin ich froh, bin ich dankbar. Und ja, gell, Claudia? Ja. So ist es. Tschüss, Chatain. Danke. It's a soil, food, web. What? Get it in your head, and you got in bed. Alright, the soil, food, web. Huh? That's what I said, and it's how we fed. So, sind alle gefüttert. Jetzt tun wir noch, wie ich gestern gesagt habe, den Dinkel zudecken mit Kompost. Frischer Waldbodenkompost, herrlich. Das ist einfach nur schön. Also richtige Waldboden, wo wir da verteilen tun. Es lebt schon. Es vergärt, es ist einfach herrlich. Einfach nur schön. Und ja, von dem haben wir noch genug. Tun wir zwei, drei Garetten verteilen schnell und dann ist es 9 Zeit. Come and take a ride on the nutrient cycle. It's always breaking down, but that's what it's like, yo. It's kind of the point. If it didn't, pretty soon we'd have junk piled up all the way to the moon. Don't let anyone tell you the compost ain't boss. Without it, life would stop. Like, actually. So cover the soil with mulch, shade, and plants, and discover the joy of the soil food web dance. Soil, food, web. What? Get it in your head. So, jetzt sind Terrassen mit Laub und Kompost, vor allem mit Kompost bedeckt. Claudia und ich haben jetzt heute Morgen das noch gemacht. Sehen ihr überall, wie der Dinkel, der ist ein Dunkelkeimer, das heisst, der kann gut verdeckt werden. Und wir, so kommen wir weit mit der Natur, mit dem Dünger von oben, mit unserem Waldbodenkompost. Und mit dem Waldbodenkompost. Oh. Jetzt bist du ja wirklich. Jetzt bin ich klein. Jetzt mit dem Waldbodenkompost, sonst bin ich zu hoch. Sind wir jetzt fertig mit dieser Woche. Nächste Woche geht es weiter. Natürlich, wie immer. Mit allem Drum und Dran. Ich würde sagen, die Woche ist viel, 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 viel besser rausgekommen, als was hätte können. Und lieber Universum, ich bin dankbar, dass es so rausgekommen ist. Im Grossen so gut. Ja, jeder hat seine Meinung. Ich finde, so wie es rausgekommen ist, finde es ziemlich gut. Ich finde, danke fürs Wetter und danke, dass Claudia da ist. Überhaupt, Claudia, hast schon lange nicht mehr gesagt, danke, dass es dich gibt. Danke. Gleichfalls. Ohne dich wäre vieles nicht möglich. Und ja, genau. Gute Woche. Nein, Nein. Nein. So schnell kommst du uns nicht davon, Claudia. Nein. Teilen, liken, abonnieren, weitererzählen und dann freuen wir uns, euch nächste Woche wieder zu sehen. Tschüss zusammen. Schön gibt's dich, wie die Welt wird immer schöner und schöner wegen dir. Danke vielmals. Tschüss, bis nächste Woche. Alright, yeah, the soil.